Hast du Hunger, kleines Kerlchen? Oh. Oh. Hallo, mein Kleiner. Hast du Hunger, kleines Kerlchen? Noch ein kleines bisschen mehr? Und so habe ich John adoptiert. Okay, now, have you ever been with a plate? Don't eat a spatula? Nein, bitte, nein. Au, ist echt heiß. Au, tut echt weh. Au, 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 au. Sag Stopp. Niemals, John. Überholf mich mit Käse. Oh. Ich entschuldige mich im Voraus. Das Essverhalten, das ihr gleich sehen werdet, ist nicht hübsch. Und wenn ihr kleine Kinder habt, wäre es ein guter Moment, sie rauszuschicken. Hey, Kleiner. Das ist Vic, mein Vater. Schon mal auf den Zug gesprungen? Ich bin überhaupt noch nie gesprungen. Unsere Station. Echt? Wo? Oh. Uh, Oni. Eigentlich hätte er das kommen sehen müssen. Let's go. Oh. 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 Oh.